Ist ein Steinruck, wirklich. Ja, hallo Oli. zusammen, ich bin der Vega von greengames.ch. Und ich Oh, bin weg. oh, wir starten das Game. What the fuck? Ich keine Ahnung, was ich bin. Ich bin auch gleich. Keine Ahnung. Du Drücken bist, E, ich dann bin sehen übrigens wir's. ja, F5. Nein, drück E. Oder ja, genau. Du musst Wir können irgendeinen Ort drüber finden, der nicht so auffällig ist, und dich dort Wo sind da? platzieren. Das sage ich dir doch nicht. Ja. What Ich the bist du fuck? Hunter? Wer ist? What the fuck? Also, Prop Hunt, kennst du Prop Hunt, Rocco? Kennst du, oder? Ja, aber ich weiß nicht, bin ich jetzt versteckt oder nicht? Ja, du musst irgendwo, ja, du musst dazu herstellen, wo du Ich glaube, denkst, du musst auffällig. Shift drücken und nach einem Zeitchen wird User in your Nein. channel timed out. So, oben. Nesti? Was muss Ja, ich? dann ist es. Was muss ich? Du musst irgendwo an und ich glaube mit Shift. Oh, ich sehe Nein, das du musst, glaub ich, noch Sika. herstehen. Genau. Kann ich rumschauen? Ja, mal schauen, kannst einfach nicht bewegen. Ja, nein, Moment, am Anfang darfst du mal Jetzt rumschauen. Du siehst unten dran eine Anzeige in der Mitte. Hidden oder so. Ja, Und wenn die ich seh. ganz runter geht, Ja. also wenn du dich nicht bewegst und die ganz runter geht, dann bist du wie ein wirklicher Block. Dann sehen dich die anderen nicht, Geil. wenn du rumschaust. Mal schauen, Ich ob es glaub, der schafft. Herz. Also, schnell noch zum Intro. Ja. Ja, aber Green Games sind alle drei mal am Spielen. Roka, Didi Hey. und ich, Vega. Und wir haben einen Special Guest, sozusagen. So ein Fanboy hat mal das Gefühl gehabt, er will mit uns mitspielen. Nein, Quatsch, wir haben ihn eingeladen. Der Dani von Let's Stupid TV. Vielleicht haben wir schon mal etwas gesehen, hat mal kommentiert und so. Ja, genau. Wenn du es sagst, dann machen wir mal etwas. Was hast du? Bist du grad... Ja, Au. aber ich häng's jetzt hier nur. Ja, das ist das Heizung. Ja, aber Prop Hand auch. ist schon Du kannst witzig. natürlich auch raussiegeln, so wie ich segle durch alles durchgraben. Vollgas. Ihr Wow, geil, jetzt ist es schwer. Knockback Ich auch. Sword. Ah, kann ich sogar zugeschlagen. Das ist der Wie Cookie viel eigentlich. Dann bekommen wir mal ein Log Sandwich Info. über. Ja, das beste passe nicht Versteck rein, Mann. überhaupt. Ja, ich habe kein schlechtes versteckt. Mal schauen, ob ich Ich bewege mich jetzt scheiß drauf. Bist du dir die Treppe dort? Es sind mega viele. Ich hab... Also ich bin ja so eine schwarze Treppe. Sind ihr auf So ein dem- Dach? Ja. Nein, in dem Fall Ja, da, nicht. ich Wer bin ist dort. schon mal Warte, Wer ist schau am mal, Raufklettern? schau mal da hinten. Schau mal gegen die Wand. Da, Ja. ich bin da, ich bin auch gleich. Siehst du da? Am Bist du da auf Ach dem so. grünen Wollenblock oben? Ja! Ich bin gerade unter dir. Was? Hä? Wie unter mir? Wo bist du? Ich seh dich nicht. Hinter dir. Also ich weiss halt nicht, wo du hinschaust. Wo Du sind bist am die? Hin und Her gekommen, ich zwischen dieser Lücke von diesen grünen Wollen innen. Ja, Jetzt, wo genau. du drüber gekommen bist. Ja, genau, da bin ich. Und ich bin in so ein Loch reingefallen jetzt. Und da. Okay. Oh Mann. Nein! Die muss runnen, die muss runnen. Es sind nur zwei Leute, die suchen. Ja, es ist so, weißt du, wer hat Angst vor dem schwarzen Mann? Am Anfang Komm, ist komm. einer und wird immer mehr. Raschet Mitte, komm. Wer hat Angst vor dem Ich bin schon in der schwarzen Mitte. Mann? Wo bist du? Ich segel in der Mitte um und gucke wie Behinderte. Wo? Ich seh dich nicht. Mitte, mitten in der Mitte. Bist du an der Treppe? Ja, ich bin fucking Ja, lol! Ah, darum. Nein, ich werde sterben! Nein, du bist gestorben. Du bist gestorben. Loser. Ah, okay, has been killed. Ich laufe ihm hinten nach, damit ich Ja, nicht zusammenschlage. Ich komme nach, komme nach. Oh, fuck, fuck, fuck. Oh ne. Hau ab, hau ab, Oh, hau nee. ab. Hau Nein, ab, er hat hau uns, er hat uns, er hat uns. Ich bin Oh tot. nein, shit, shit, Oh, Didi. wo ist gerade Hör auf, hör auf, hör auf. Nein. Oh. Muss ich jetzt Wo ist er? versuchen? Jetzt mal. Ah, hoi, Rocco. Ah, hier, Hallo. die killt. Oh, ja, nicht. Hoi. Ah, jetzt müssen wir hier warten, nehme ich jetzt mal an. Ja. Ja, bis das wir Titel reinkommen. muss Sind ihr warten. nicht, Ah, doch, wenn ihr jetzt, jetzt nicht doch. so Seekers? Doch. Ah, eben. Oh, what the fuck. Ah, hoi, Ah, hoi. das hat mich jetzt verwundert, Jetzt sind wenn wir alle nicht, ey. Seekers. So, Vega, was bist du? Du bist ein Wollenblock, hast du gesagt. Nein, bei der Wollenblock bin ich gewesen, aber es hat ja mega viel. Ne? Das sehe ich jetzt gerade. Ich weiss noch von vorher, wo einer sich versteckt hat. Glaube ich zumindest. Was ist eine Möglichkeit, ja. Ah, lol. Ich weiß, wo einer ist. So, ja. Nein! Jawohl! Komm an! Ah, yeah. Da hab ich getroffen. Ah, da, Oh, da du ist hast auch mich noch einer. gesehen, ich weiß es. Oh. Wenn ich killt jetzt. Nein, vor allem ich sage, ey, ich bin im Fall da, gell, hallo und so. Und ja, nachher hat er genau gewusst, wo ich bin. Das darfst du halt nicht machen. Ich habe es sogar lustig gefunden, als ihr euch gerade gefunden habt und dann Ja. Ich Ich bin noch gerade neben dran gestanden. Oh, bei mir ist auch so der hure Busch bei mir gewesen. Ein Ja, ich bin auch weißt du. Dings gewesen, auch Cliffs. Ich bin Ah, hure. das sind Autos. Musst du überlegen, ich bin eine Dunkelholztreppe gewesen. Da gibt's nur Hellholztreppen. Wo soll ich mich Ja, verstecken? bravo. Wo soll ich mich fucking nochmal verstecken? Das stimmt. Wie komme ich da raus, Mann? Ich habe einen entdeckt, aber ich weiß nicht, wie ich den kann holen Wo bist denn du? kann. Bei dieser Hütte, keine Ahnung. Hey. Rocker? Da, schau. Da wird einer verschlagen. Die zwei. Also das da hier. Ah, welche? Da Die kommt hier einer! oben. Fangen ihn neu! Ah, ja, ich sehe ihn. Da, so! Ja, Ist das so schwer? genau. Oh, fuck. Ah, nein. Genau. Warte das. Aber. So, jetzt Sind gehst wir da du da. rauf, oder was? Wo, welche? Welche meinst du Hä? jetzt? Hä, hast du gemeint, das sind Menschen, oder was? Oh fuck. Also, Menschen. Ja, Gegenstände. Halt. Ah, nein, das Was sind denn nicht. Aha. Ja, Also gut, da hier ist okay. vorher einer verstecken, 100 Pro. Ah, da, jetzt steht, also was Ah, sind? Ah, es ist gerade fertig. Ah, nein, da Ja. ist noch einer. Game over, restarting in 10 Ja. Sekunden. Oh nein. Ah, und ein paar haben es geschafft. Ja. Ja. Ja, Oh, Entschuldigung, geil. hätte mich das Dunkelholztreppen verstecken, Ja. wo ich nicht auffallen. Das ist schon so. Ah, jetzt sind wir wieder draußen. Sehen wir uns jetzt einander in der Lobby? Nicht? Nein. Nein. Ah, Hure nein, jetzt komisch. fängt das Ja, wir wieder können an. uns einfach, wir können einfach das Gleiche. Einfach gleich joinen. Die hat ja immer irgendwie. Ja, ich Es steht immer Join auf Violet. Steht ja. Join so und so viel Hide irgendwas. Hide 21, der ist noch fast leer. Verstehen? Jetzt ist gut, ja. Warte mal. Alle Textliege. Ah, und ich kannst noch. Da. Du kannst noch Dings voten, was für eine Map es willst. Ich Kann das bin machen? Ich bin drin. Jetzt Ja, haben wir die ist, auf dem ja, sind Teller. alle da. Oder Onyx Girl ist Base. wieder da. Kann Ey. man das machen? Dann immer muss sie mit heim, wenn sie dich so nervt. Ich würde sie schon mit heim, wenn sie in real so aussieht. Und ich scheiß, Mann. Ah, die ist schon wieder FA. Hoffentlich ist noch mehr Standard Skin. Ey. Wie heißt der schon wieder? Parkour Ich mache halt starts here. Parkour. Parkour. Ja, nein, stell dir vor, so grüne Haare, weißt du, wie er rot ist? Weißt du, wie er rund ist? Ich kann weg, ich sehe nichts. Weißt du, dann musst du Schön. die ja nicht waschen, weil es ist ja immer grün, oder? Und Oh grün nein! ist so. Ich bin runtergefallen. Evergreen und so. Ja. Alles klar. Es ist ja voll easy, da der Parkour hier. Ja, ich check's jetzt auch nicht so, was genau das ist. Ja, Vielleicht schon wird es dran. schwierig. Schwierigkeit. Onyx. Oh, Sorry, nix. Onyx. Was hat jetzt Party-Dings gemacht oder was? Aha. Ja, easy würde ich mal meinen. da. Oh, der ist Scheiße. Wo muss ich jetzt wie weit zurück? Also ich wieder anfangen. Dorthin? Ja, ganz zurück. 3 Minuten, Da, okay. da, da. Willst du heiraten? First get my name right. Oh, der ist. Aber er hat ja nicht so die grossen Ansprüche. Das muss er nachkommen. Ah, jetzt. Genau. Oh nein, wieder nicht geschafft. Nein. Oh. Lauf. Oh ja. Dani, bist du jetzt auch am Aufnehmen? I'm not. Nein, ich nicht, nein. Ah, okay. Will ich auch noch aufnehmen? Ja, wäre vielleicht gut, hast du auch etwas für auf deinem Kanal? Ah. Hey, wenn Das- fängt das an, Mann? Ja, es ist halt irgendwie, es müssen genug Leute online sein. Oh Wir fuck. haben jetzt noch 60 Sekunden maximal. Das da über. Nein, kein Abe, nein. Ah. Ja, haha. Ich komme nicht mal rauf, ey. Ah, Wo? fick the world. Wo kommst du nicht rauf? Bist du runtergegangen? Ja, ich bin unten, ja. Ja, denke ich, kommst du glaube ich nicht mehr Ah rauf. doch, da, hat sich erledigt. Weißt du? Jetzt ein Leiter oder so? Jupp. Easy. 0 Minuten. 0 Minuten. Ja. Das ist aber flott, hey. Rush! Das ist am Didi seine ist Äqualationszeit. Oder wie sagen wir dem? Für was? Ah, ich hab's geschafft. Äkulieren. Ich bin wieder Nein, Oakley. ejakulieren. Ah, ja, Was tust du klar, drauf? sorry. Ejakulieren. 0 Minuten? Okay. Also gar nicht oder instant? Instant. Egal. Was reden die? Hauptsache etwas. Ah, jetzt. Ja, nein, willst du verarschen? Ja, ich bin auch dunkel Holzstege, fuck. Ja. Lauf! Mega, wo bist du? Ich weiß, wo ich Gell, mich jetzt komm, gehen wir verstecke. alle gleich, gehen wir alle gleich. Gehen wir Ja, alle Nein, ich gleich gehe in das zu den gelbe Bäumen. Hütchen rein. Da hat es Nein. nämlich Oak Stairs. Kommen wir doch gleich. Kommen wir echt alle stellen mit, wir ficken Was die denn? einfach, wenn sie kommen. Wir sind eine Vierergruppe. Bist du wir Oak ficken Stair alle. wieder? Ja. Ich bin der Mitte, Nein, ich bin der Aber Mitte. wir müssen zuerst ein bisschen überleben. Ja. Hallo Didi, bist du das? Oh, ja, also ich Warte, komme jetzt. Ja. Also ich bin da in der Mitte, bin ich so am Baum. Ich bin da Okay. Ich Also, bin da gehen unter wir- euch. Gehen wir da über, komm Didi. Oh shit, sie sehen uns, glaube ich, schon. Oh shit, da ist Oh er. shit, Ich bin weg. shit. Nein, Jogi, das war eine schlechte Idee gewesen. Oh nein, fuck. Oh, nein. Oh, Oh, Remy. Doch, Remy gesehen. Ich bin der Erste, der gestorben ist. Super. Nur weil ich auf euch gehört habe. Hey, ihr habt mich nicht gesehen, ich lebe immer noch. Oh nein, er hittet mich! Ich bin tot. Ja. Bist es du Oh, gewesen? Nein. Jetzt bin Hey, ich ich hab's im geschafft, ich bin hinten. bin erst Mal jetzt schauen, im ob sie es Spiel. checken. So, wer will mich ficken? Aha. Oh nicht. Nein! Yes! What the fuck, soll ich weg? Ja, die von. Also, So, wo ist der Didi? Reptile. jetzt sind alle da gegangen, da weiß ich noch nicht gesehen. Der Didi ist ein Stege. Ah, gut zu wissen. Ja. Ach, ich sehe ihn nicht. Ja, eigentlich so. Versteckt Ah, das ist ist mein Messer. Also ich Hast hätte du gut es. gefunden, Didi? Das ist gut, ist schon recht nice. Also, sagen wir es so, ich sehe als erst. Du siehst uns? Siehst du mich? Ich sehe den Rocco. Ja. Ah, ich Hey, weiß, wo der Rocca! Rocca ist. Der Rocca. Ah, dort ist noch der Vega. Nein, Dark Oak, nicht Dings. Dort ist der Vega, ich sehe ihn. Ich finde mich nie. Oh, dort unten ist ein Dings. Das Bürstchen, den kann ich schnell holen. Sagen wir es so, warte, Rocco, warte, bleib mal kurz stehen. Ja. Jetzt links, links. 180 Grad drehen. Siehst du das grosse Gebäude vor dir? Ja, Dort drinnen stehe ich so. Okay. Fuck, ist jetzt der an? Der verarscht uns doch eh noch. Mhm. Er hat uns ja Jetzt vorher kommst du Ah, in ich den seh. Eingang. Jetzt schaust du mal links auf, drehst dich um 180 Grad und schaust rauf. Ey, Hä? Was ab? Ah, was macht er denn? LOL! Nein! Wie ist er drauf? Ich hab keine Ahnung, ey. Aber das finden wir Oder raus. Das ist jetzt die So. gleiche mehr. Ich bin bei ihm. Er läuft weg, er ist runtergegangen. Ist er runter? Ja, Yes! Nice, Im Busch. nice. Da ist noch der George. Nein, komm, warte, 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 warte. Ich lieb dich. La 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 la, ich will. Yes. Nein. Ah. MOG, Hey. Bro. MOG. Warte, wir brauchen noch mehr. Ich habe noch keinen getroffen, ey. Ich habe die ganze Zeit Leute getroffen, aber. Da kommen wir Minuspunkt, wenn wir. Nein, du hast so wie eine Anzeige. Ja, dort, weißt du, wo die Levelanzeige. 20, Wenn wo die auf deine- 0 ist, dann kannst du echt nicht mehr schlagen. Also wenn du auf dem falschen Gegenstand hittest. Da ist Oh, einer, ich kann da ist jemanden, ich einer, kann da ist einer. Ja, genau. Yes. Da läuft einer. Nice. Was up? Duel me. Wie viel sind noch? Sehen wir? Ah, 11, 11, okay. Oh, Also, what the Dings. fuck? Jemand schlägt mich. Ah. Also nicht, dass ich nicht drauf stehe, aber trotzdem. Ah, okay, ja dann. Ich kann mich nicht bewegen. Ich kann mich nicht bewegen. Nz, nz, nz. Ja, gib mir den Beat. Nz, nz, nz. Ich kann mich nicht bewegen. Oh, da innen kann man gar nicht. Wie immer, Gumpen Control drücken und hoffen, dass über den Zaun rüberkommt. Wie lang geht noch die Zeit? 100 Weiß gar Sekunden. nicht. Ah, 100 Sekunden. Oh shit, es geht. Das sind hure viele. Ja. Oh, ich sehe da einen. Irgendwie. Ah. Wieder einen getroffen. Ah, nice, nice. Ja. Hä? Hi Vega. Hallo. Ich habe keine Ahnung. Warte, Ja, wie ich frage mich, ob die irgendwo. Weißt du, die können ja auch Stege klettern, wie wir auch. Ja. Und irgendwo sich oben versteckt haben. Ich kann mal da rauf schauen. Ah, shit, da kommen wir nur von der Seite rauf. Shit, geht das? Da haben. Ah, von da, von der Stege aus. Aha, so bist du aufgekommen. Ja. Aber ich glaube, es Ja, geht so nicht bin ich weiter. aufgekommen. Nein, es geht nachher nicht mehr weiter. Ah, okay. Ah, shit. Ohne Das hat's etwas. Gravel. Ich check's nicht. Ich seh Dings keinen. könnte es auch sein. Oh, da ist ein Dings. Da ist irgendwo einer. Wo? Irgendwo. Irgendeinen haben wir geschlagen da oben. Mich auch. Ah nein, wie Da oben ist die, irgendwo meine einer. ganze Tourette Da ist, da ist, da ist, da ist, da ist. Sau. Ich kann ihn. Yes. Ich Es ist immer noch einer da. Es ist immer noch einer da im Fall. Da, Ich muss da, ihn erst finden. Schau, schau. Da, ja, die Wir sind im gerettet. Haus oben. Ist Noch tot, ist tot, Sandwich. ist tot. Oh, oben auf dem Dach, oben auf dem Dach. Wo? Okay, da ist keiner mehr, glaube ich. Ganz oben auf dem Dach. Scheiß Bücherregal, Mann, ey, die haben Uhr gewonnen. Okay, wie komme ich jetzt da Was ist rauf? Schaffst nicht wegen. Nein, das geht nicht. 15 Sekunden. Ah. Scheiße, ja, der hat gewonnen. Nein, 1 Sekunde. Nein, wir Wie kommen wir da auf dem Dach rauf? Gell? Ah, da sind wir. Ja, da oben sind sie gewesen. Das ist ein guter Dings zum Wissen, aber naja. Sicher von außen dran kommst du irgendwie rauf. Den Wine. Er ist runtergekippt. Oh, da unten Ah, ist da er! ist Nein! Ja, das ist vorbei. Es ist eh fertig. Ist fertig. What the fuck? Heute 24. Passt. Ah, Moment. Ui. Oh, Female Skin. Ugh. Prost. du bist so ein hässlicher. Hey, Und grusig bist du auch noch dazu. Ja. Ficken euch. Ficken Was? euch beide. Ich weiß gar nicht mal, wie ihr aussieht. Ihr wisst nur, wie ich aussehe. Wieso hast du das nicht gesehen? Schon, oder? Nein. Was? Hast du das gar nicht Ah, gesehen? er meint Real Life. Aha, Real so. life. Jetzt habe ich auch eine Sekunde was überlegen. Wieso, wenn wir, können wir wissen, Jawohl, wie ich du aussiehst? könnte es zwar sehen. Ja, wenn du von in den Tokio Videos. Was? Ah, du hast Webcam? Hä, was? Ah, what the fuck? Nein. Du bist überhaupt nicht informiert. Nein, er Was macht. Und jetzt bin ich richtig beleidigt, dass Ja, du nicht weißt, wer ich Didi, bin. das ist schlecht. Entschuldigung. Weißt du ja auch, Bro Army Entschuldigung. hinter mir. Nein, er Bro macht, Robo Army. er macht so Hä? Webcam-Show, macht er, weißt du, wo kannst, ja. Du weißt. Deshalb kommt ja ein Sandwich, oder? Weißt du, Dort bin ich immer Premium-Member. Mit Sandwich. Genau, weißt du, sein Skin ist eigentlich das, was er auch in Real Life hat. Ja, genau. Mit dieser Show. Und dann läuft er durch die Stadt umeinander und das wär's. Das sind seine Videos. Glaube nicht. Nein, zum Ernst, hast du Webcam, Dilo? Nein. Ja, ich hab ein, zwei Videos gesehen. Welche? Also, was habt ihr jetzt ein Video? Was, wo er so über andere YouTuber herzieht. Was ist es genau gewesen, irgendwie? Das zweite? Ah, YouTuber und ihre Macken. Ja, genau, dort irgendwie. Dort haben ihr ja so Zeug nachgespielt quasi. So Macken nachgespielt. Genau. Dort siehst du ihn zum Beispiel. Und dann findest du noch so Manga-Leute. Ja, oder wie man dann auch sagt. Cosplay. Cosplay, ja. Cosplay, genau. Manga-Leute. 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 Das können auch Superhelden sein. Das ist nicht meine Welt. Ja. Guck Ja, es mal. können irgendwelche Comics sein, oder? Okay, das stimmt, ja. Dann gehe ich als Ich weiss nicht Rocker. was, es könnte auch Games sein. Ich meine, du kannst ja auch als Dings, als Altair zum Beispiel von Assassin's Creed oder so. Oder Cloud Strife von Final Fantasy VII. Oder so etwas, ja, genau. Also, Vega würde das Ding gehen. Als Rocker. Als Prinzessin. Ja, voll, Princess Peach. Nein, als Zelda. Oder nein, der Und der Rocker als Zelda. Stimmt. Princess Vega. Ja, der hat gesagt, er geht als Vega, weißt du, vom Street Fighter. Ah ja, den gibt's ja auch noch, genau. Der mit den Klauen, Wolverine-Klauen. Nur so eine Frage, was machen wir jetzt? Parkour bis Dings wieder anfängt. Bist du wieder joined oder nicht? Ah, nein. Oh Mann. Ich glaube, wir die ganze Zeit umeinander. Muss man. Ich weiß gar nicht, was ich mache. Er ist sicher cool so zu Das ist ja so nur 24 Sekunden, da weißt du schon. So. Aber wir brauchen genug Leute. Hä? Ja, ihr könnt grad wieder rausgehen. Okay? Wieso? Ja, voller Dank. Nein. Nein. Ich Noch kann nicht. voll. Hast du das gerade gemacht? Okay, aber bist du noch mal. Ja, da muss ich wieder raus. Warte mal. Ja, nein, warte, jetzt bin ich drin. Ah, ja. Ah, also. Also vorher ist wirklich Ja, voll. ich Ich Idiot laufe umeinander, reden und denke gar nicht dran. Nein, jetzt fängt es gerade an. Hey, perfekt. Oh. Hey, wieso bin ich schon wieder so ein Scheiß? Ich bin Oh, auch ich ein bin ein scheiß Dings, ich Trapper. bin- Hey, in einer der ist ein Furnace. Schaf. Doch nie Scheiß. Ja, nein, ich glaube, das Nein. Schaf läuft Das ist echt einfach ein rum. Schaf, das random da unten läuft. Lo, Oh, da das hat's einen Seeker. Da hat's noch mehrere Schäfer. So, ich gehe so. Oder? Bin ich Ich bin Warte, Dings im Fall. warte mal, bin was bin ich? offen. Oh shit, ich Ah, nein. bin Bookshelf. Oh, bin ich schlau, Mann. Fairness, Ich sehe nicht, wie Fairness. meine Stege sind. Weißt du, welche Seite sie schauen? Ah, das glaube, das tut eh anpassen im Fall. Ja, das tut dann anpassen. Aha. Ja. Oh shit, oh shit, oh shit. Ah, jetzt habe ich ein Problem. Oh, shit. Aber wenn ich rumschaue, passiert nichts, gell? Nein. Du siehst, wenn die Nur für den Visible Balken kleiner wird. Ja, jetzt ist er weg. Jetzt in Hidden bist, noch so. Ah shit, you cannot hide on a half block, das geht gar nicht. Shit, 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 shit. Shit, shit. Problem habe ich jetzt genau. Ja, probieren wir es hier mal. Und wenn Hidden bist, nachher sollte es dich echt doch nicht mehr sehen. Aber es sind noch so viele am Rumsäckeln. Ja, pff. Und da ist auch noch ein Furnace. Der Furnace ist zu mir gekommen. Das ist ideal. Komm da. Yes, er hat es gecheckt. Sehr geil. Okay. Na, Nein, im so- Fall. Oh, wenn ich mich bewege, steht Visible Wood Stairs. Ja, du, Ah, jetzt Ja, sehe du ich, musst, wenn du musst wirklich zuerst am Anfang nicht bewegen. Ja, hab ich Dann ja. musst du nicht bewegen für die ersten 5 Sekunden. Also, warte, machen wir so. Ah. Und dann ist der Balken weg und dann kannst du dich bewegen. Also, Dann kannst du sobald hidden. du hidden bist, kannst du, glaube ich, auch Maus bewegen, ohne dass das Ding runterzählt. Hidden. Das ist nicht auf dem. Jetzt bin ich hidden. Ob es der Vega war. Hm? Und ihr du? Ich habe das ein ist Messer. schwer. Ja. Bist du der Block? Öfen. Ja. Ja. Ich bin der. Ich bin in der Mitte der Arena auf der Dings. Ja, auf der das ist Zone. doch gar nicht so schlecht. Irgendjemand stirbt jetzt. Irgendjemand stirbt. Bist du auf der Mitte oben? Ja! Oh shit, Also jetzt bin ich voran runtergefallen. gewesen. Jetzt Oh, hab ich dich gerade Oh gesehen. fuck, oh fuck, oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Hey, ich hab einen Cookie. Ey, darf man bei euch überhaupt Fuck sagen, oder? Ja. Ich weiß es ja nicht, wie es bei euch so ist. Ja, du schaust mal ein bisschen Far Cry. Nein, Ja, also gut, wir da achten mit uns dem gar nicht, wir Latex. zensieren eigentlich auch nicht. Gut, da mit dem Latex-Händchen. Aussen die ganz bösen Wörter. So wie Didi. Oder Didi, Rocco. Didi, schauen wir schon, dass wir das nie sagen. Ja, Oh, das also haben wir schon dreimal müssen es zensieren. Und da kommt der Seeker. Da ist nur einer! Oh, Ja, bis jetzt schon. Der checkt's glaube ich nicht. Der Idiot hat drei können killen bei mir. Der hat's voll versaut. Hab ich gesehen, so halb. Ist der behindert? Ich bin da am Rumstolzieren. Vega, geh mir her und schlagen wir zusammen. Ja, los. Okay. Der Gladius. Also los, los, los. Der Gladys. Ja, voll. Wir sind da zwei. Shit, ich muss weg. Wir sind ja voll immer am Rummoppen, Mann. Oh. Ich bin tot. Nein, ich bin gerade hinter einem angestanden. Ich Das wird spannend. Spannender. Ich nenn das Cybermobbing, ohne Scheiß. Hi. Er hat mich gemobbt. Hey Vega. Alles Hey. klar? Ja. Wieso bist du jetzt Oh, du schon durch? Ja, ich bin Wer ist noch versteckt Ah. von euch? Ich. Okay. Ich sag sogar wo. Ich sehe dich! Der Didi, Alter. ich seh das Didi und der Vega in der Mirror. Ja, und ich sehe dich auch. Ich weiß Ja, auch nicht. ob denn das noch. Geprägt. Komm. Ich Glaub weiß, wie ich. ich raufkomme. Ah, da Oh ist er. shit. Oh fuck. Oh nein. Hast du ihn runtergeschossen? Nein. Yes, Ah, kann, nein. ich kann schnell den anderen Kollegen von mir noch suchen. Ja, den gehe ich jetzt gleich holen. Da hinten irgendwo. Der Fall. Könntest du Hey, hey, ist sterben? gut, ist gut. Hey, fick Kann ich. dich! Das wären meine Coins gewesen. Ja, hättest du nicht sauber verwünscht. Das ist Doch, ich bin am Schwein. Dreibrötchen gewesen. Hä? Dolly Jack. Bist du immer noch Verstecker, okay? Ja. Ah. Wo ist er denn? Er hat am Anfang viel zu lange gebraucht, das ist scheiße. Bist du innen dran oder außen dran? Der Tipp Ah, ich kannst habe du einen. Ja, Ah. ich bin auch in dieser Hütte Dingsbums drin. Okay. Oh fuck. Das heißt mir, was für ein Block du bist. Das habe ich am Anfang auch gesagt und gesagt, wo meine Position sogar ist. Ah, scheiße, Antivirus. Ich bin keine Treppe. Das ist ein Yes. guter Tipp. Das ist das Book. Weil es hat hier verdammt viel. Es hat hure viel. Ey, tun mal alle doppelten Bookshelves. Ding. Ah, es ist mega laut. Was? Alle Bookshelves Rocco, siehst du einen abgeklappert. von uns? Ich sehe alle. Nein, Mich nicht. das ist gelogen. Wer Siehst du siehst? mich nicht? Didi, der Weg habe ich jetzt Okay. verloren. Sag mir, ob ich in die richtige Richtung schaue. Ich sehe dich jetzt nicht, jetzt sehe ich gar keinen mehr. What the fuck? Hm. Ist ein bisschen raus? Ah, der Didi habe ich gesehen. Ah, warte, ich habe Wo ist der Didi? Ah, schon? Ah, da Bin ist der Dani. Ja, eine. Was ist los? Ist schon geil. What the fuck? Ah, jetzt Wahrscheinlich- habe ich nicht. Es ist einer in der Boden am Rumbacken. So Mir geil. packt zu Ohren rum. Also, auf drei wollen alle sagen, was sie für Blöcke sind. Mensch. Oh. Book, your mom, stone. Bist du ein Stein, Rocco, wirklich? Oh, fertig. Er ist fertig. Erzähl mal. Ich bin eine Treppe, kein Stein. Ich habe nur verarscht. So ein Wichser. Der Stein war zu viel zu viel. No. Oh nein. Easy. Mega krass. Hä? Und dann versuche ich nicht irgendetwas zu ficken, gerade der Erste. Dann kann ich wieder drauf. Ja, ist schon so. Also gehen wir da. Hey, warte schnell, stopp, stopp, machen wir Warte, warte, fertig. was? Können wir einen zweiten Teil machen? Dann wir Aha, mal. okay. Ja gut, Ich kann auch kannst du noch reinwechseln. für den Fall, dass beide Gut, sicher weißt du, wie lange bis du wieder anfängst? Kannst du drinnen alles wechseln, abspeichern. Hey, also, bis zum nächsten Mal. Alright. Bis schön. Dann Jo, bye.